Viele von euch kennen wahrscheinlich mein Brot ohne Kneten Rezept und ich möchte euch heute zeigen, was ihr aus dem gleichen Teig sonst noch machen könnt. Ich brauchte neulich ein Brot, hatte aber nicht die Zeit, den Teig 3 Stunden gehen zu lassen, weil ich einfach kein Brot mehr zu Hause hatte und habe das Brot einfach in der Pfanne angebraten. Und dieses Brot ist so unglaublich lecker geworden, dass ich euch das Rezept einfach zeigen muss. Es ist genauso wie bei meinem Brotrezept, das verlinke ich euch übrigens am Ende. Ihr nehmt eine Tasse und die benutzt ihr für Mehl und für Wasser. Ich fange jetzt auch einfach an. Wir nehmen 2 Tassen Mehl. Die Tassen machen wir allerdings randvoll. Die erste Tasse, und ich kann euch nur wieder raten, nehmt Qualitätsmehl, anständiges Mehl. Mit dem günstigen Mehl kann es wirklich passieren, dass der Teig einfach nicht so gut aufgeht. Deshalb benutze ich nur noch gutes Mehl. So, 2 Tassen Mehl. Und da kommt dann ein Teelöffel Trockenhefe drauf. Man kann natürlich auch frische Hefe benutzen, aber ich mag es persönlich nicht so, wenn der Teig nach Hefe schmeckt. Deshalb nehme ich am liebsten Trockenhefe. Dann nehmen wir 1 Teelöffel Salz und verrühren das Ganze schon mal. Und darauf kommt jetzt eine Tasse heißes Wasser. Das Wasser mache ich allerdings nicht randvoll, da lasse ich ein bisschen Platz nach oben. Viele beschweren sich bei meinem Brotvideo, dass ich heißes Wasser nehme, weil dadurch angeblich die Hefe kaputt geht. Aber wir kippen das Wasser drauf und es vermischt sich ja sofort mit dem Teig und mit dem Mehl und kühlt dadurch ab. So, und jetzt verrühren wir das einfach. Und der Teig wird ein bisschen fester als der Teig für das Brot. Und den Rest, den knete ich mit der Hand durch. Der Teig klebt und so sollte auch die Konsistenz in etwa sein. Wenn der jetzt ein bisschen flüssiger ist, ist das auch nicht schlimm. Der sollte nur nicht zu trocken sein. So, wie gesagt, ist jetzt die Konsistenz. Und den Teig stellen wir jetzt für etwa 30 Minuten zur Seite. Und dann können wir auch schon loslegen. Das decke ich jetzt ab und lasse den Teig ungefähr 30 Minuten gehen. Ich habe vorhin schon einen Teig vorbereitet. Der sieht jetzt nach 30 Minuten so aus. Den knete ich jetzt noch mal so ein bisschen durch und dann braten wir unser Brot jetzt. Ich habe jetzt das Nudelholz rausgeholt und jetzt verteilen wir ein bisschen Mehl auf der Arbeitsfläche. Und jetzt nehmen wir so ein Stück ab. Ich würde sagen, das hat die Größe von einer Mandarine. Und wälzen das jetzt einmal in dem Mehl, damit das nicht anklebt. Und jetzt rollen wir es aus. Und das lege ich jetzt zur Seite und bereite die nächsten vor. Also richtig schön ruhig mit Mehl bestäuben, weil der Teig sonst an der Arbeitsplatte festklebt. Ich habe jetzt aus 2 Tassen Mehl, habe ich jetzt 9 Stück rausbekommen. Und jetzt braten wir die mal zusammen an. Was wir jetzt machen, ich stelle die Pfanne jetzt erst einmal ganz heiß und dann stelle ich die Pfanne auf 6,5 ungefähr.
So, jetzt nehme ich das erste Teil und lege es einfach in die Pfanne ohne Öl. Und das lasse ich jetzt von beiden Seiten jeweils 1-2 Minuten anbraten. Und jetzt drehe ich das einfach um. Seht ihr das? Da ist richtig Luft drunter und der ist ganz weich und zart. Ich hole den jetzt mal raus. Jetzt nehmt ihr ein Tuch und macht das überschüssige Mehl, holt ihr raus und legt einfach den nächsten rein. So, das war der letzte. So, ich zeige euch jetzt mal, wie die Brote geworden sind. Super schön weich. Ich hoffe, man sieht das, wie weich und zart die geworden sind. Was ihr auch machen könnt, ist das Brot zum Beispiel mit Butter bestreichen. Ich habe das Brot jetzt von beiden Seiten mit Butter bestrichen. Und ihr seht, wie weich und zart das Brot ist. Wenn ich es aufreiße, also wirklich super, super lecker. Was man auch toll dazu essen kann, ist, wenn man hier so einen Dip hat, einfach was drauf und essen. Wirklich super lecker und ich kann euch das nur empfehlen. Auch die anderen super weich, ganz zart. Und alles, was ihr dafür braucht, ist mein Brotrezept. Und statt das im Ofen zu backen, ist das wirklich eine super schnelle Variante. Eine halbe Stunde den Teig zur Seite legen und einfach in der Pfanne braten. Ich hoffe, ihr versucht das Rezept. Ich kann es euch nur empfehlen. Und dann schreibt mir doch bitte in die Kommentare, wie es geworden ist. Und ich freue mich darauf.